Es klappert die Mühle am rauschenden Bach. Nimm die Zeit von der Uhr, diskret und geruchsfrei, mit einem kalten Aufguss. Du bist allein, die Tür fällt zu. Du warst ein ehrenwerter Mann. Du bliebst immer auf dem Teppich. Du warst aus echtem Schrot und Korn. Nun lebst du inmitten von schrillem Krabbelgetier und die Blüten, die sich neigen, schweigen.